domit grüezi zurück zu The Long Dark. Wir sind zurück im trostlosen Marschland. Nur dieses Mal siehst du leider nicht, ja, weil unsere Charaktere keine, ja, halt nur da sind. Wir sind zurück mit der Astrid. Genau. Mit dem weiblichen Pendant zum Willi. Genau, zuerst in Richtung Waggon. Oh, so cold. Ja, ich weiß, mein Schatz. Tut mir leid. Tut mir leid für diese unfreiwillige Dusche. Oder Bad. Ja, ich weiß, The Long Dark kann gnadenlos sein. Müssen wir hier einen kleinen Umweg gehen über den Schnee. So. Wie sind wir jetzt gegangen vorhin? Wir sind von den Waggons weg, hier in diese Richtung und sind dann dort rüber abgebogen, glaube ich. Wurscht. Egal. Wir werden jetzt mal schauen, dass wir die Astrid hier im Waggon aufwärmen, bzw. ein klein wenig nach vorne bringen. Dann legen wir uns ein klein wenig hin und am nächsten Tag marschieren wir dorthin zurück, wo wir mit Willi einen ziemlich unfreiwillig komischen Abgang abgeliefert haben. Den Tod überlistet. Ha, ha, ha. Kenny, das war die schlauste Idee, die du je hattest. Wisst ihr, an was mich das immer wieder erinnert? Ich weiß nicht, kennt von euch jemand den Film aus den irgendwann Mitte der 80er, Express in die Hölle? Wo die zwei Gefängnisausbrecher durch die Kälte-Dings, durch die schneeige Alaska-Wüste laufen. Blablabla. Und dann auf diesen Zug kommen, weil sie fliehen vor diesem Gefängnisdirektor. Ich mag diesen Film. Ich mag ihn einfach. Man mag mich altmodisch nennen, ja. I think I can use this. Hinweisversteck, gut. Antibiotika. Oh. Aber wie du vielleicht merkst und siehst, The Long Dark ist natürlich auch ein bisschen, ich nenn's mal, eine Glückssache. Wann du spawnst, wo es gute Dinge gibt. Wart a bissel. Wir hätten hier zwei. Die ganzen Bonus-Dings, Bonuspunkte, die es halt da gibt, ich habe nur einen. Irgendwas mit 25 % weniger Kalorien verbrauchen. Come on, little fire. Von diesen ganzen sonstigen Leistungen habe ich nur diese eine. Da habe ich auch noch nichts freigespielt. Oh, lucky day. Wie lang? Eine Kohle. Okay. Dann, mein Schatz, wirst du dich jetzt hier mal ein paar Stunden hinlegen. Na, nicht. Weißt was? Ich mach's mal so, wie's mir der Tobi geschrieben hat. Der Tobi lässt vieles liegen im Schnee. Ich mein, gut, wenn diese Dose Sardinen schon 32 % hat. Bei Sardinen bin ich immer vorsichtig, das weiß ich noch. So. Naja, Kalorien hätte die Gute ja. Machen wir mal 6 Stunden. Wir werden sehen, was sich das bringt. Ich vermute mal, nichts. Ja, The Long Dark. Es ist I'm freezing. The Long Dark. Es ist erbarmungslos. Jo. Aber ich glaub, genau darin liegt die Faszination irgendwie bei diesem Spiel, gell? So dieses Ausgelieferte, sag ich jetzt einmal so. Nur schauen. Boah, seit wann kann die Gute kraxeln? Sich jetzt auf den Weg machen dorthin ist wohl etwas riskant. Weißt was? Wir probieren's nochmal. Zedernholz, Stock. Wir probieren's nochmal. Anders lern ich es eh nie. Come on, little fire. Komm schon, liebes Feuerchen. Damn it! Es ist halt viel Glück auch dabei, gell? Come on, little fire. Jetzt hab ich keinen Zunder mehr. Wait. Scheiße. I'm so cold. I'm warming up a bit. Weißt was? Dann nimm die Kohle mit, du Luder, du geiles. Du bist sie. Ich frage mich nur gerade. Meinst, können wir sie noch mal eine Stunde hinlegen? Ja, da war sie zu ehrgeizig, die Gute. Bei schlechten Lichtverhältnissen. Dann tu die Kohle weg, du Luder, du geiles. Dann ruh dich noch mal eine Stunde aus. Aber ich glaub, wir gehen drauf. Boah, wir sind fast tot, Alter. Was mach ich jetzt? Ja, toll. Also, wie du siehst, ich bin nicht der Beste in dem Spiel. Weißt was? Ich mach hier noch einen Schnitt und wir sehen uns gleich nochmal. Baba, oder bis gleich.